Hallo, hallo YouTube und was geht? Broix. Oh Mann, ey. Oh Mann, scheiße. Yo, hier ist Bro X Big Big Schlange. Hallo Marvin. Halt die Fresse! Oh Marvin! Wir kriegen es nicht mal hin, dass Ruhe im Intro ist, oh Gott. Da haben wir für euch ein Video, wo wir unseren Kanal vorstellen, das mit der ganzen Crew. Und wer ist außer mir noch dabei? Bro X die Zecke ist auch dabei und geht jetzt wieder weg. Ich muss mal auf Klo, Scheiße. Ach, nimm mal so, B-Schlange ist auch dabei. Und ich hol mir jetzt was zu trinken, bis gleich. Okay, jetzt bin ich schon wieder nur alleine. Das ist immer noch schlecht. Ja. Kaffee? Jetzt bloß auf den Starbucks. Meine Güte, du könntest nicht mal einmal leise sein. Nö. Nein. Ich will nicht. Nö. Seh ich nicht ein. Nö. Mann, werd nicht da, ich muss auf Klo, ich hab Hunger. Marvin, mal sind wir da. Ja. Ist schon weggespült. Schon weggespült. Du musst hinterher schwimmen. Ich spring jetzt ins Klo. Hinter euch Klospül und drücken, dann geht's schneller. Ja. Ja. Oh, meine Fresse, ey. Okay, wir sind jetzt leise. Meine Güte, Biane, ey. Diese undefinierbaren Geräusche werden immer lauter. Sie kommen immer näher. Ich spüre sie schon an meinem Ohr. Oh ja. Ich spüre sie woanders. Hallo YouTube und was geht ab? Bro Gaming X for the Win ist hier und heute haben wir für euch ein Video, wo wir unseren Kanal kurz vorstellen und das mit der ganzen Crew. Und ja, wer ist außer mir heute noch dabei? Bro X die Zecke, auch da. Wer ist denn noch dabei? Und natürlich endlich mal B-Schlange. Ach, halt die Fresse, Biane. So. Ja. Darauf ist ein Toffee weg. Oh Gott. Ja, heute sind wir hier um unseren... Ach, Scheiße! Oh meine Güte. Das können wir Um vergessen. unseren Kanal vorzustellen. Also. Okay. Ja. Wir Bestes wollen Intro ever. Aufnahme. Wir wollen... Oh Gott. Wir wollen Aufnahmen machen, wie Biane seine Toffeeface ist, ne? Das nennen wir dann Bianes Toffeefee-Stunde.